Ich komme aus dem Seepark und wohne dort im See. Doch jetzt mache ich Homeoffice. Das ist schon okay. Corona, da ist nix mit Kuscheln im Park. Ich fress meinen Salat und der macht mich stark. Salat, so ein Quatsch. Gesund ist der Honig. Gestatten Bienchen. Im Bienenstock wohn ich. Der Lockdown, der juckt mich am Rande bloß. In unserem Haushalt ist immer was los. Mein Name ist Hase, angenehm. Bin relevant für das System. Doch sag ich euch, ich könnt grad plärre wegen der Ausgangssperre. Da macht man keine blöde Witze. Ich bleib auf meiner Eier sitze. Wie soll denn das im Ernst gelingen, die Eier mit Abstand zu euch zu bringen? Dann geht's halt nur auf eine Weise. Du musst die Eier rüberschmeißen. Was sollen diese blöden Faxen? Werdet ihr doch mal erwachsen! Ich bin ja schon 200 Jahre alt. Die Moden, das Hin und das Her lässt mich kalt. Ich trag meinen Panzer und das ist mir recht. An ihm, da prallt ab, was böse und schlecht. Und außerdem macht er mich Gott sei Dank, schaut her, von der Wirkung doch ziemlich schlank. Und ich bin ganz besonders froh um den Stachel am Popo. Hört mich jetzt an und hört meine Kunde. Ihr blutjungen Mädels und ihr jungen Spunde, die Erde, die dreht sich zum schwindelig werden. Es gibt nichts, was bleibt für immer auf Erden. Corona hat alles durcheinander gewirbelt. Die Welt ist seitdem verzwickt und verzwirbelt. Nix ist verlässlich und ganz schnell vergeht, was heute noch in deinem Terminplaner steht. Nur Schildkröten bleiben sich gleich, meine Herren. Der Panzer, der macht's, der hält alles fern. Der schützt mich, egal wo ich bin, auf dem Marsch und sagt einem jeden, komm, leck mich am Hintern. Was mir immer nützlich schien, dicker Panzer, Kopf einziehen. Und schaut man nach einer Weile raus, sieht die Welt schon anders aus. Corona ist ein faules Ei und hoffentlich geht's bald vorbei. Das ist eine echte Katastrophe. Das Leben ist kein Ponyhof und trotzdem sage ich, life is life. Halt durch und halt die Ohren steif. Mir drei, mir leichte, Hand in Hand, getrennt, vereint, heut Widerstand. Gegen Viren und Mutanten, Trumps und alle Anverwandten, die zwischen ihre Ohren das Gehirn schon längst verloren. Gegen den Kulturverlust und den Isolierungsfrust. Nächstes Jahr werdet ihr sehen, wie wir auf der Bühne stehen und euch in den Saal dann locken, um die Bühne dort zu rocken. Dann geht's ab, ganz cool und kühler. Ich spür's schon in meine Fühler. Dann leg ich den Panzer ab, dass ich Platz zum Tanzen hab. Dann heißt's singe, nicht nur nuschle. Endlich wieder fröhlich kuschle. Ja, die Zeit, die ist schon reif. Haltet eure Ohren steif. Auch wenn die Welt zusammenkracht. Humor ist, wenn man trotzdem lacht. Das Lachen fällt ein bisschen schwer, wenn nummer koi Corona wär. Mir haltet trotzdem nicht die Klapp und gehen daheim halt ab. Fast nicht, die fällt nicht aus, die kommt zu euch direkt nach Haus. Humor ist, wenn man trotzdem lacht, das ist abgemacht. Fast nicht, die fällt nicht aus, die kommt zu euch direkt nach Haus. Humor ist, wenn man trotzdem lacht, das ist abgemacht. Das
Bienchen denkt ganz honigsüß, die punktet ab im Bienenhüß, doch will's auch bald wieder raus aus dem Bienenhaus. Die fastet, die fällt nicht aus, die kommt zu euch direkt nach Haus. Humor ist schlimm, aber trotzdem lacht, das ist abgemacht. Die fastet, die fällt nicht aus, die kommt zu euch direkt nach Haus. Humor ist schlimm, aber trotzdem lacht, das ist abgemacht. Ein Hase saß im tiefen Tal, Corona frustet allemal. Jetzt hüpft er wieder, Gott sei Dank, und ist nicht länger krank. Die Fasnet, die fällt nicht aus, die kommt zu euch direkt nach Haus. Humor ist schwimmer, trotzdem lacht, das ist abgemacht. Die Fasnet, die fällt nicht aus, die kommt zu euch direkt nach Haus. Humor ist schwimmer, trotzdem lacht, das ist abgemacht. Fasnet, die fällt nicht aus, die kommt zu euch direkt nach Haus. Doch nächstes Jahr gibt's ein großes Fest, bei dem Namen Esch. Fasnet, die fällt nicht aus, die kommt zu euch direkt nach Haus. Doch nächstes Jahr gibt's ein großes Fest, bei dem Namen Esch.